Stegreif-Orchester gibt es schon länger. Stegreif-Chamber gab es bisher nur in einer Formation, in dem Free Sextett. Und das ist jetzt nochmal eine ganz arg neue Formation, die quasi mit den Vielseitigkeiten der Leipziger Musikhochschule umgeht. Hier kommen ja Musiker aus ganz unterschiedlichen Richtungen zusammen. Und das ist in so einer Musikhochschule, denkt man immer, das passiert alles separat. Aber tatsächlich ist unser Konzept, dass wir das verbinden. Nein, ich bin nicht tot. Ich tauschte nur die Räume. Ich bin in euch, ich gehe in eure Träume. Da wir, die wir vereint, verwandelt haben. Ich bin nicht tot. Ich tauschte nur die Räume. Da wir sind vereint und uns traf Verwandlung. Ich bin nicht tot. Ich könnte mir vorstellen, dass die Zuschauer auch irritiert werden heute. Es ist ja keine normale Konzertsituation. Es gibt keine Stühle, es gibt keine Bühne in dem Sinne. Das heißt, die werden durch die Musik und durch die Projektion eigentlich geleitet, durch den Abend, durch das, was passiert. Ich bin restlos begeistert. Ich habe das so nicht erwartet. Ich bin mit einer Freundin gekommen und ich dachte, es wäre in irgendeiner Räumlichkeit und man sitzt da und hört sich dieses klassische Konzert an. Und als es da losging und wir liefen in diese unglaublichen Räumlichkeiten vom Pergamon-Museum mit dieser Beleuchtung, also ich bin völlig geplättet.